Ja, heute ist der Tag, der alles verändern wird, ne? Noch seht ihr hier die armen Schlucker. Schlucker. Aber Susi hat gesagt, heute wird richtig Cash gemacht. Heute werden wir uns hier nämlich in die Fußstapfen eines Goldgräbers begeben. Also nicht in die Fußstapfen, sondern in die Gummistiefel. Ja. Aber heute wird hier in diesem kleinen Flüsschen, den ihr da seht, ne? Da wird hier richtig Zaster gemacht. Und dann hauen wir richtig einen raus, ne? Also Dann kaufen wir uns ein richtig fettes Wohnmobil. ja. So ein Denkt ihr das nur noch dreistöckiges. so? Ja, also das kaufen wir uns schon in China, weil also die haben schon eine andere Qualität als jetzt hier die japanischen. Ja. So ein dreistöckiges. Also es gibt in China mittlerweile ein dreistöckiges Wohnmobil. Mit nicht nur Slideouts, sondern auch noch irgendwie 3 oder 2 Stockwerke, die man nach oben fahren kann. Und wir sind ja 3 Leute, ne? Ja, jeder kriegt so sein Jeder kriegt sein seine Stockwerk. Etage. Genau. So machen wir das. Ja, super. Ja, Drückt uns mal die Daumen, ne? Was das hier heute läuft. aber erstmal schön hier Kaffee am Morgen. Mit wunderbarem Ausblick. Und Konzert. Und Konzert. Im Dschungel, in der Wildnis. Wer heute den ruhigen Oder-Sonai-Fluss sieht, würde kaum vermuten, dass hier vor 125 Jahren ein regelrechter Goldrausch ausbrach. Im Jahr 1898 wurde erstmals Goldstaub entdeckt. Diese Nachricht verbreitete sich rasend schnell und innerhalb weniger Monate strömten schätzungsweise 50.000 Goldsucher aus ganz Japan in diese abgelegene Region Hokkaidos. Aus einer einsamen Wildnis entstand plötzlich eine geschäftige Goldgräberstadt. Doch das Gold lag hier nicht tief im Gestein verborgen, es handelte sich um sogenanntes Seifengold oder auch Placergold. Über Millionen von Jahren hatte Wind, Regen und Flüsse winzige Goldpartikel aus goldhaltigen Quarzadern rausgelöst. Das schwere Gold wurde im Fluss transportiert und sammelte sich zwischen Kies, Sand und Steinen am Flussboden an. Genau deshalb konnten die Goldsucher das Edelmetall mit ihren einfachen Holzwaschpfannen und etwas Geduld aus dem Flusssediment herauswaschen. Die Goldvorkommen waren so ergiebig, dass allein in dieser Region mehr als 2,6 Tonnen Gold gefördert wurden. Doch wie bei fast jedem Goldrausch waren die leicht zugänglichen Lagerstätten irgendwann erschöpft. Die Ausbeute wurde immer geringer. Viele Goldsucher gaben auf und die Goldsiedlungen verschwanden wieder. Der Bergbau endete schließlich Mitte des 20. Jahrhunderts. Heute erinnert der Usutonani Placer Gold Mining Park an diese außergewöhnliche Zeit. Tja, und mit etwas Glück findet man hier im Fluss immer noch Gold. Das ist Das ist Gold. Goldstaub. Oh, wow. Goldstaub. Amazing. Very small. Ah, still beautiful. Okay. Sweet. ETC カードを入れてください。 War ja jetzt wohl nichts mit der Million, ne? Nächstes Mal. Keine dicken Nuggets. Und bei mir ist auch kein Goldrausch aufgekommen. Nee? Nee. Gar nicht. Das Wasser war kalt, man musste ganz schön in die Knie die ganze Zeit gehen. Der untere Rücken. Und dann war es echt schwierig, diese dicken Steinchen da von seinem Brettchen runterzuschütteln. Zum Glück hatten wir Hilfe. Ja, das stimmt. Die 3 netten Herren haben uns da tatkräftig unterstützt. Die waren super, die haben die ganze Zeit gelacht, haben uns halt nicht verstanden, wir haben die nicht verstanden, aber die Aber waren wir hatten eine gute Zeit. Ja, war echt gut. Das stimmt. Also zumindest dafür hat es sich auf jeden Fall gelohnt und auch als Stellplatz ist das Ding Hammer. Du hast ein eigenes Klo da, du hast Eine Feuerstelle. eine Feuerstelle, genau, du hast sonstige Optionen, du kannst da theoretisch, wenn du mal keinen Tisch und keinen Stuhl dabei hast, da auch einfach so sitzen, weil das haben die da, also das war auf jeden Fall sehr, sehr nett und landschaftlich einfach der Hammer hier, ne? Und bezahlt haben wir für die Nacht 1000 Yen, also knapp 6 Euro. Genau. Wir setzen unsere Reise fort und fahren mit unserem japanischen Wohnmobil weiter Richtung Süden. Unser Wohnmobilvermieter hatte uns hier zum Abschied noch einige echte Geheimtipps mit auf den Weg gegeben. Also Orte, die man so vermutlich als Tourist niemals entdecken würde. Und natürlich sind wir gespannt, was uns dort erwarten wird. Unser nächstes Ziel ist der Lake Shumarinai. Der See liegt mitten in einer riesigen, nahezu unberührten Waldlandschaft. Die Region ist bekannt für ihre artenreiche Tierwelt.
Also hier leben Hirsche, Füchse, ja und viele andere Wildtiere. Vor allem aber ist das Gebiet eines der bekanntesten Bärenreviere und mit etwas Glück bekommen wir also einige der Bewohner dieser Wildnis zu Gesicht. Also hoffentlich aus sicherer Entfernung. Ja, unser nächster Punkt auf der Landkarte ist der Campingplatz direkt am Lake Shumarinai. Und ganz ehrlich, ohne den Tipp von unserem Wohnmobilvermieter wären wir vermutlich hier nie gelandet. Und genau solche Erfahrungen sind unterwegs natürlich echt Gold wert. Ich hoffe nur, dass er jetzt diese Empfehlung nicht bereut, denn eigentlich kommt er selbst hier regelmäßig her, um angeln zu gehen. Und wir zeigen euch diesen wunderschönen Ort jetzt hier auf YouTube. Es ist ja immer so eine Sache mit den schönen Plätzen dieser Welt. Ja, eigentlich möchte man sie ja am liebsten für sich behalten. Andererseits wäre es ja auch schade, wenn niemand erfährt, dass es solche Orte überhaupt gibt. Schließlich möchte ja jeder solche Momente irgendwann auch mal selbst erleben dürfen. Und so einen Campingplatz, den erlebt man ja nun wirklich nicht alle Tage. Also Campingstuhl raus, die kleine Feuerschale aufgebaut, den Blick über den See schweifen lassen, ja und den Abend genießen. Mehr braucht man ja eigentlich nicht, oder? Ich wollte eigentlich nur sagen, dass also mehr Abenteuer ist ja schon fast nicht drin, oder? Die ist schon reingegangen, die ist ein bisschen besorgt. Ja. Ich auch. Ich pack schon mal ein. Wir grillen hier Lachs auf unserer kleinen Feuerstelle. Und zwar an einem unfassbar schönen und romantischen Spot mit einem kleinen Haken. So ganz klein. Dieser Campingplatz ist verhältnismäßig gut bewertet. Mhm. Er hat so ein paar negative Bewertungen. Verstehe ich gar nicht. Und zum Beispiel ist eine negative Bewertung: Jetzt kommt's. Der Campingplatz ist schön, aber hier ist ja irgendwie gerade jemand beim Angeln vom Bären angegriffen worden und durch den Angriff getötet worden. Also wir befinden uns hier unmittelbar im Bärenschutzgebiet, oder was heißt Schutzgebiet, im Bärengebiet. Also wir bräuchten Schutz eigentlich vor den Bären. Und das ist schon spannend, ne? Also ich sehe hier Susi die ganze Zeit zucken, wenn hier irgendwie der Nachbar anfängt zu schnarchen oder so. Nee, das ist kein Schnarchen. Nee? Nee, es war schon mehr als das. Das stimmt, also man ist sehr, sehr hellhörig hier in der Alarmbereitschaft. Man hört schon irgendwie, ob hier irgendwo irgendwas raschelt, irgendwas sich bewegt, und es ist trotzdem ein unfassbar schöner Ort. Aber wir müssen uns ihn teilen mit Bären. Braunbären, ne? Ja. Japanische Braunbären. Aber die sind höflich wahrscheinlich. Das sind ja japanische Braunbären. Verstehst du? Die kommen hier an und sagen so, Genau, bevor sie dich. Mhm. Und wir haben keine Bärenglocke, deswegen mache ich ab und zu mal. Es ist sowieso ganz spannend. Wir waren heute beim Goldschürfen und wir haben dann so eine kleine Hake bekommen und ein Brett. Und dann fing einer dieser Betreuer an, sich anzuziehen und packte da ein Potpourri an Equipment aus. Also von Knieschützern bis über so einen Moskitohelm bis hin, genau, bis zur Bärenglocke. Ja, wir haben gefragt, was soll das denn? Und die so, nee, hier gibt es keine Bären. Haben sie uns den Abend davor, als wir da übernachten wollten, auch gesagt, nee, Bären gibt es hier nicht. Nee, aber der macht sich einfach so eine Bärenglocke um, na klar. Ja. Und Susi meinte, also ich weiß nicht, wo du es her hast, aber hier 2 Personen pro Jahr sterben hier wohl im Schnitt aufgrund von Bären. Und hier ist ein Ort, wo letztes Mal einer gestorben ist. Also genau hier auf diesem Campingplatz, der war hier vorne da am Wasser angeln. Ja. Hier kann man sehr, sehr schön angeln. Und genau dort wurde er angegriffen. Von daher ist das hier natürlich auch ein spannender Ort. So, ich habe jetzt auch schon zusammengeräumt, Marco. Ich wäre soweit. Für Lachs?
Wenn man auf Hokkaido unterwegs ist, merkt man schnell, hier lebt die Natur noch nach ihren eigenen Regeln. Ja, und dazu gehören natürlich auch Braunbären. Auf Hokkaido leben schätzungsweise rund 12.000 Braunbären. Also mehr als irgendwo sonst in Japan. Die Tiere können bis zu 2,50 Meter groß werden und über 300 Kilogramm wiegen. Und damit sind sie die größten Landsäugetiere des Landes. Die meisten Braunbären meiden den Menschen. Und trotzdem kommt es jedes Jahr zu Begegnungen. Vor allem in Wäldern oder in den Bergen. Oder halt hier auf dem Campingplatz. Aber deshalb sieht man auch auf vielen Wanderschildern Warnhinweise und manchmal sogar Bärenglocken. Oder Hinweise, laut zu sprechen. Auf Hokkaido gibt's für Schulkinder manchmal sogar Bären frei. Also wenn in der Nähe einer Schule oder auf dem Schulweg ein Braunbär gesichtet wird, bleiben die Kinder vorsorglich zu Hause oder der Unterricht fällt einfach aus. Und das kommt teilweise häufiger vor als schnee- oder hitzefrei. Der Grund ist einfach, obwohl Braunbären den Menschen normalerweise meiden, kommt es immer wieder zu Begegnungen. Mal verirrt sich ein Bär auf der Suche nach Nahrung und manchmal sorgt auch einfach seine Neugier dafür, dass er dort auftaucht, wo man ihn nicht erwartet. Für Menschen auf Hokkaido gehört das einfach zum Alltag. Also Bärenwarnungen sind nichts Ungewöhnliches. Sie sind Teil des Lebens in einer Region, in der die Natur noch das Sagen hat. Boah, jetzt guckt euch mal diesen Campingplatz an. Ist das nicht ein Träumchen hier? Leute, unser Camper, hier alter Baumbestand, deswegen haben wir hier so ein bisschen Schatten. Und wir stehen in unmittelbarer Nähe zum See. Einfach ein Traum. Also, wie gesagt, ich habe selten so einen tollen Campingplatz erlebt. Die haben hier nochmal 2 Klohäuschen, natürlich mit japanischen Toiletten. Ne? Also nur vom Feinsten hier. Dann gibt es nochmal ein extra Häuschen. Da sind pro Geschlecht jeweils 3 Duschen. Also duschen kann man hier auch, kostet zwar 100 Yen extra. Für 10 Minuten oder beziehungsweise für 5 Minuten, für 10 Minuten kostet 200 Yen, das ist 1,20 Euro. 10 Minuten duschen, 1,20 Euro. Und, wo wir schon mal bei den Kosten sind, ich habe gerade von einem Kumpel erfahren, der auf unserem Lieblingscampingplatz in Dänemark unterwegs ist, der hat jetzt 100 Euro die Nacht bezahlt. 2 Personen mit Camper, 100 Euro die Nacht. Und jetzt haltet euch fest, was wir hier zahlen. Man hat ein bisschen das Gefühl, dass in Japan die Welt noch in Ordnung ist. Ne? Wir zahlen hier für diesen traumhaften Platz direkt am See mit Klohäuschen, mit japanischen Toiletten, mit der Möglichkeit hier Feuer zu machen, mit einem kleinen Wäldchen, 12 Euro die Nacht. Okay, nochmal. 12 Euro die Nacht für 3 Personen mit Camper. Unfassbar, oder? Lake Shomanirai ist mit einer Wasserfläche von rund 23 Quadratkilometern der größte künstlich angelegte See Japans. Entstanden ist er Anfang der 1940er Jahre durch den Bau eines Staudamms zur Stromerzeugung. Heute merkt man davon allerdings kaum noch etwas. Statt einer typischen Talsperre erwartet einen eine riesige Seenlandschaft mit mehr als einem Dutzend Inseln und zahlreichen kleinen Buchten. Dadurch wirkt der See fast wie eine natürliche Wildnis. Die Wälder rund um den See gehören zu den ursprünglichsten Landschaften Hokkaidos. Hier leben Braunbären, Hirsche, Füchse, Seeadler, ja und viele weitere Wildtiere. Gerade deshalb gilt diese Region als eine der wildesten Ecken der Insel. Ja, und besonders bei Anglern genießt der See einen hervorragenden Ruf. Vor allem japanische Huchen, Saiblinge und Forellen locken jedes Jahr viele Besucher an, allerdings ja nicht in Massen. Selbst in der Hauptsaison findet man hier oft erstaunlich viel Ruhe.
Tschüss, Würstchen. Tja, ja, Mama und ich kriegen jetzt was zu essen, ne? Da ist eine Tüte, nimm dir noch eins. Schatzi. Schatzi, nimm dir. Guck mal, die Tüte ist da. Jo, mach euch mal bitte keine Sorgen. Wir haben natürlich für Lotti noch ein paar Marshmallows übrig gelassen. Und während langsam die Sonne untergeht und es immer ruhiger wird, genießen wir genau das, weshalb wir mit dem Wohnmobil so gerne unterwegs sind. Die Natur, das Knistern des Grills und diese unglaubliche Landschaft. Ja, ganz ehrlich, genau in solchen Momenten fragt man sich schon, also warum sollen wir überhaupt noch weiterfahren? Wenn man hier sitzt, fällt es einem schwer zu glauben, dass es irgendwo noch schöner werden kann. Also man könnte problemlos hier mehrere Tage an genau diesem Ort verbringen. Einfach die Ruhe genießen und den Alltag komplett vergessen. Ja, und genau das ist ja auch das Schöne an Reisen. Man weiß nie, was hinter der nächsten Kurve wartet. Und obwohl wir eigentlich am liebsten bleiben würden, stehen auf unserer Liste noch einige Orte, auf die wir uns unglaublich freuen. Leider hat unser Wohnmobiltrip ja durch die Schwierigkeiten am Anfang einige Tage verloren, also Zeit, die uns jetzt am Ende fehlt. Deshalb müssen wir unsere Route etwas straffer planen, als wir das ursprünglich machen wollten. Hinzu kommt ja auch noch unsere Kühlschranksituation. Weil der Kühlschrank ja nicht so funktioniert, wie er eigentlich sollte, können wir Lebensmittel halt nicht lange lagern. Dadurch sind wir natürlich gezwungen, regelmäßig weiterzufahren und einzukaufen, statt mehrere Tage autark an solchen Traumplätzen zu verbringen. Und trotzdem freuen wir uns wie verrückt auf alles, was noch kommt. Denn wenn Hokkaido uns bisher eins gezeigt hat, dann, dass hinter jeder Abbiegung immer wieder völlig neue Landschaften warten. Noch mehr unberührte Natur, noch mehr beeindruckende Ausblicke und wahrscheinlich auch noch der ein oder andere Ort, den wir so schnell nicht wieder vergessen werden. ETC カードを入れてください。Nach einer ruhigen Nacht und ohne Bärenbesuch heißt es für uns heute wieder Motor starten und weiter geht's. Unser nächstes Ziel liegt mitten in den Bergen von Daisetsu-san Nationalpark. Eine Region, die von Vulkanen, heißen Quellen und spektakulären Landschaften geprägt ist. Hier befindet sich unter anderem der Tokachi-dake, der markante Mount Biai und der Sandanyama. Eine Gegend, die ständig daran erinnert, dass Hokkaido geologisch alles andere als ruhig ist. Und unser Ziel ist das Fukiyage Hot Spring Health Center. Für viele Wanderer ist es der Ausgangspunkt für Touren in die umliegenden Berge. Und gleichzeitig ist es einer der bekanntesten Orte, um die heißen Quellen dieser Region zu erleben. Ja, und schon die Fahrt dahin ist ein Erlebnis. Hinter jeder Kurve eröffnet sich ein neuer Blick auf die Berglandschaft. Man spürt sofort, dass diese Gegend ganz anders ist als das Hokkaido, das wir bisher kennengelernt haben. Rauer, ursprünglicher und geprägt von Kräften der Natur. Wir sind gespannt, was uns dort oben erwartet. Allein die Anfahrt, die lohnt sich schon. Ich bin nur ein bisschen errötet im Gesicht. Wir waren jetzt gerade im Onsen, da gab es auch eine schöne Sauna. Und jetzt sind wir ein bisschen fertig. Wir sind jetzt hier mitten am Vulkan. Man sieht ihn da oben auch so ein bisschen leicht räuchern, wenn man hochguckt. Da, dieser kleine graue Nebel, der da oben ist. Jetzt werdet ihr euch wahrscheinlich fragen, und was kostet das hier? Campen auf dem Campingplatz direkt neben dem Onsen mit einem kleinen Klohäuschen und hier so einer Feuerrinne. 3 Euro die Nacht. All in. Also für uns alle 3 Euro die Nacht. Genau, hier ist so eine Rinne und hier in der Rinne kann man sich jetzt hier sein Feuerchen machen und dann entsprechend ein bisschen grillen. Der Campingplatz ist primär eher, wie man sieht, für Zelter. Also hier ist eine ganz große, schöne Fläche mit Wiese in Gerade.
Das Klohäuschen ist das da hinten, allerdings im eher asiatischen Stil, also noch alte Klos, noch keine japanischen. Und wir fangen jetzt gleich hier ein bisschen an zu grillen. Und der Onsen, in dem wir gerade waren, der ist da. Ja, man kann sagen, Grillen hat in Japan eine lange Tradition. Also schon seit Jahrhunderten spielt die Qualität der Zutaten eine deutlich größere Rolle als die Menge auf dem Teller. Ja, und bis heute stammen einige der berühmtesten Fleischsorten der Welt aus Japan. Also Namen wie Kobe-Rind, Matsusaka-Rind oder Omi-Rind stehen weltweit für außergewöhnliche Qualität. Und dahinter stecken oft noch Familienbetriebe, die ihr Wissen über Generationen weitergegeben haben. Also typisch japanisch. Ja, und genau das spürt man natürlich auch beim Grillen und auch schon im Supermarkt beim Einkaufen. Denn statt riesiger Steaks kommen hier eher kleine, perfekt zugeschnittene Fleischstücke auf den Grill. Und auch selten Bratwurst. Ja, denn in Japan geht es nicht unbedingt darum, beim Essen möglichst viel zu servieren, sondern den natürlichsten Geschmack hochwertiger Zutaten optimal genießen zu können. Traditionell wird in Japan allerdings weniger im Garten oder auf Campingplätzen gegrillt, sondern am häufigsten im Restaurant. Dort sitzt man gemeinsam um einen kleinen Grill, der in den Tisch eingelassen ist, und bereitet Fleisch, Gemüse, ja oder Meeresfrüchte selber zu. Es ist ein fester Bestandteil der japanischen Ess- und Alltagskultur. Susi, warum ist das hier eigentlich so grün? Überall. Kann es sein, dass es hier auch ein bisschen mehr Regen gibt? Meine Güte, jetzt hat es mal aufgehört zu regnen. Wir stehen jetzt hier sicher in unserem kleinen Hafen angekommen. Und zwar waren wir gerade mal kurz in der Shopping Mall, um ein paar Filme runterzuladen. Denn heute Abend wollen wir uns hier ein bisschen gemütlich machen und vielleicht noch einen Film gucken. Wir hätten eigentlich vermutet, dass es immer noch regnet, weil, also heute hat er so geschüttet, es ist unfassbar. So viel Regen auf einmal. Es war schon auf den Straßen eher Surfen als Autofahren. Das war echt krass. Vor allem, wenn die LKWs aus der anderen Richtung gekommen sind, dann hast du wie so eine Wand plötzlich von Wasser gehabt, wo du gegengefahren bist. Es hat richtig geklatscht. Aber jetzt regnet es nicht mehr. Und wir müssen uns ja wie immer auch einen Schlafplatz suchen. Dieser ist jetzt mal nicht ganz so spektakulär. Hier hinter uns ist das Stadion. Und das ist hier, da sieht man es so ein bisschen, ein Parkplatz von diesem Sportpark. Also hier gibt es unterschiedlichste Sportarten. Japaner lieben ja Baseball. Deswegen ist hier unter anderem halt ein Baseballstadion. Und wir hatten vermutet, dass hier heute Abend noch ein bisschen Action ist, aber morgen früh wahrscheinlich nichts mehr los ist. Deswegen haben wir jetzt hier erstmal diesen Parkplatz gesucht. Und morgen geht's weiter. So, jetzt haben wir uns aus dem Mall auch ein bisschen Essen mitgenommen. Ich ein bisschen Sushi und die Damen ein bisschen Salat. Und ja, wie gesagt, da gucken wir jetzt erstmal einen kleinen Film und stoßen auf den Abend an. In diesem Sinne. Stößchen. Ja, gestern Abend, ne? Da hatten wir noch Schokolade in der Schublade. Heute ist keine mehr da. Und ich habe ja
Susi in Verdacht. Ich glaube, die hat die geklaut. Und ich finde, die sollte ins Gefängnis. Und aufgrund der Tatsache gehen wir jetzt ins Gefängnis. Also mit Susi. Und Lotti. Ja, wenn man heute durch Hokkaido fährt, ahnt man kaum, welchen Preis diese Straßen gekostet haben. Ende des 19. Jahrhunderts wurden tausende Strafgefangene nach Hokkaido gebracht. Sie sollten die damals noch unerschlossene Insel erschließen und vor allem Straßen bauen. Das berüchtigte Gefängnis Abashiri war dabei einer der wichtigsten Ausgangspunkte. Die Arbeit war natürlich brutal. Eisige Winter, harte körperliche Arbeit, ja und kaum ausreichend Nahrung. Hunderte Gefangene starben allein beim Bau der Straße über den Kitami-Pass. Der Legende nach wurden manche von ihnen sogar direkt am Straßenrand begraben. Diese Gebäude hier sind die ältesten erhaltenen Holzgefängnisse Japans. Die Zellen lagen sich direkt gegenüber, getrennt nur durch Gitter, mit kleinen Sichtöffnungen und einer Essensklappe in der Tür. Erstaunlich ist auch, trotz der eisigen Winter hier, wurde dieses Gefängnis über 100 Jahre genutzt. Mit gerade mal 2 Öfen pro Flur. Ja, wenn man heute durch diese Gänge läuft, dann wird einem schnell klar, dieser Ort erzählt hier nicht nur von einem Gefängnis, sondern auch von einer extrem düsteren Zeit in der Geschichte Japans. Wer nicht großartig Interesse an der Kultur in Japan hat oder keinen Bock auf Museen hat oder keinen Bock auf Natur hat, der kann theoretisch hier in Japan ja auch so eine Onsen-Tour machen. Onsen sind ja diese öffentlichen Schwimmbäder, heiße Becken, so um und bei 40 Grad. Und die Dichte davon ist halt echt in Japan beeindruckend. Natürlich hier auch auf Hokkaido. Und theoretisch könnte man hier auch so eine kleine Onsen-Tour machen und von Onsen zu Onsen fahren. So ein bisschen machen wir das, denn es hat ja den großen Vorteil, dass man in so einem Wohnmobil nicht vernünftig duschen gehen kann. Wir gehen hier auch nicht aufs Klo, also nicht fürs große Geschäft, sondern nur fürs kleine. Und deswegen nutzen wir total gerne diese Onsen, öffentliche Badeanstalten, denn, also man darf da selten filmen, deswegen habe ich da jetzt keine Bilder von gemacht. Das befindet sich genau hier. In einem Hoteltrakt, also da ist der Onsen, da ist das Hotel. Nee, genau andersrum. Da ist das Hotel, da ist der Onsen. Und der Onsen sieht hier so aus, es sind halt Männlein, Weiblein getrennt. 3 heiße Becken. Das eine ist 40, 41 und 42 Grad und es gibt eine Sauna. Und das haben wir gestern Abend genutzt. Und dann waren wir gestern Abend ein bisschen erschöpft und fertig. Beziehungsweise haben wir uns gesagt, ach guck mal, wir stehen so nett hier. Warum sollen wir denn hier wieder wegfahren? Lass uns doch hier einfach übernachten. Und entsprechend standen wir jetzt heute Nacht hier auf diesem Platz in einer wunderschönen Natur, sehr, sehr ungestört. Denn wie ihr seht, hier stehen halt so 1, 2, 3 kleine Mitarbeiterautos. Aber ansonsten hat das Onsen noch nicht offen heute Morgen. Und ja, also auch wieder ein Traumspot. Schwimmbad vor der Tür und auf der anderen Seite den See. Aber wir machen uns jetzt weiter mit dem Auto Richtung Osten, denn im Osten ist nochmal ein großer Nationalpark und den wollen wir uns angucken, denn da gibt es auch noch Bären. Wir fahren weiter und möchten erstmal ganz, ganz doll Danke sagen. Also danke, dass ihr wieder Richtung Himmelblau schaut und Teil unserer kleinen Reisegruppe seid. Es ist ein schönes Gefühl zu wissen, dass wir diese Erlebnisse nicht allein erleben, sondern mit euch teilen dürfen. Es warten noch viele spannende Orte, neue Abenteuer und jede Menge Geschichten, die wir euch natürlich mitbringen werden. Bitte unterstützt uns noch mit einem Daumen nach oben. Das kostet euch nichts, hilft unserem Kanal aber enorm dabei, weiter zu wachsen. So können wir auch in Zukunft solche Reisen filmen und mit euch an die schönsten Orte der Welt reisen. Falls ihr noch nicht mit dabei seid, abonniert gerne unseren Kanal und aktiviert die Glocke. Dann verpasst ihr auch kein weiteres Abenteuer mehr.
In diesem Sinne, tschö mit Ö, haltet die Ohren steif, passt gut auf euch auf und wir sehen uns im nächsten Video.